Feeling Orchestra. Die wiederum machen fast unhörbare Sounds schon seit 1997, in denen sie sich einfach überall bedienen und das Samplen rückwärts, vorwärts springen lassen und so weiter. Deswegen nennen sie sich Stealing Orchestra, also das stehende Orchester sozusagen. Hier hat er sein Solo-Projekt rausgekramt, eine Surf-Pop-Band namens Party People in a Can. Geht um Strand, Mondwein und Surfen. Das sind Themen, die viel zu wenig besungen werden in der Popmusik. Da brauchen wir also erst die Portugiesen, die sich darum kümmern. In diesem Song, den wir gerade gehört haben, geht es zum Beispiel um einen Ausbau, der trotz oder gerade wegen Rotwein einigermaßen funktioniert hat. Auch eine wundervolle Metapher für alles, was man auf die Welt kriegen will. Mit oder ohne. Party People in the Can, weiterer Titel. Das Album kann man sich übrigens für Ungewohnt verladen. Beim Free Music Archive. Solche und ähnliche Links habe ich euch natürlich zusammengestellt in einer Liste, einer wunderhübschen, die ich euch im Laufe der Sendung mehrmals unter die Nase reiben werde. Momentan nicht online, aber sobald es passiert ist, erzähle ich euch natürlich alles ganz finden auf storyfy.com. Dieser Titel heißt Tourist Shooting Tunnel Balls. Weiß der Geier, was sie damit sagen wollen.